Wenn mal der Spiegel, der dich täglich zeigt, von früh bis abend in die Leere schweigt Und alle Fenster ohne dich ans Licht hintreten und deine Schritte mir vorverweben Und keine Tür den Händedruck von dem er spürt, der sie behutsam in den Angeln rührt Werd ich dich suchen dann mit Auge und Ohr Nichts sehen mehr als nur des Hauses festgestattetes Tor Nichts hören mehr als deine Rede längst verschallenen Rest Dann wird dein Traumbild nachts, dem nächsten Tag ein Fest Dann leb ich nur wie hohle Muscheln, wohl im Rimm Wie ein verlassenes Vogelnest zerstört im Kallenbaum Dann fällt der Zunge schwer das kleinste Boot Sie fragt ins Dunkel, glaubend, du stehst dunkel dort Und niemals kommt von dir ein Laut auf Ruf und Frage Wir Tote liegen aufgebahrt im Tag die Tag Undワnd gegen 1, 2 bisschen kommen Und vom fünf- Miranda Wenn ich hingehe jetzt weiter- Mihinnen und